Ja, genau. So geht's. Nicht. So, da oben im Feld liegt die Klausenhöhle. Dahin werden wir jetzt mal einen kleinen Abstecher machen. Ja, vielleicht findet sich auch da schon ein kleines Lager. Mal sehen. Lassen wir uns überraschen. Alter Schwede, geht das steil hier hoch. Das ist gar kein Weg. Doch. Das ist dieses Hin und Her da, wo die Bäume liegen. Ah. Schlängelt sich so hoch. Ah ja, jetzt sehe ich. Wahnsinn. Das letzte Mal so steil, kreuz und quer, der Berghof, bin ich im Dunkeln gegangen, als ich an den Bauwalder Fels gegangen bin. Da kommen Erinnerungen direkt hoch. Und die Waden brennen. Nachdem ich wieder etwas zu Atem gekommen bin, stehe ich jetzt hier im Schlafgemach mehr oder weniger der Klausenhöhle. Die wurde wohl mal von einem Mönch, einem Einsiedler oder Eremit nennt man es auch, genutzt, und der hat die sich richtig umgebaut. Da sieht man da unten die Löcher, wo Balken drin waren, Balkenschuhe quasi, so quasi eine zweite Ebene oder die untere Ebene nach oben abgedichtet. Die Höhle selber läuft nach oben so keilförmig zu. Ja, unter mir noch so ein kleiner Andachtsraum, den er sich gemacht hat. Und ja, außen auch ganz viele so kleine so Totenmasken nennt, wird es beschrieben, Gesichter, um quasi böse Geister hier fernzuhalten. Cooler Ort irgendwie. Wäre auf jeden Fall auch keine schlechte Gelegenheit, heute Nacht zu übernachten. Aber es ist noch recht früh. Ich denke, wir gehen noch ein Stück weiter. Ja, hier ist der Andachtsraum quasi direkt unter der Schlafkammer. Recht gut zu erkennen, dass es da so ein kleiner Schrein oder Altar sein sollte. Hier auch nochmal in der Seitenwand. Ja, trockenes Holz wäre hier sogar auch noch. So sieht die Höhle im Ganzen aus. Na, das sind doch mal geile Eiszapfen. Der große hat fast 3 Meter, würde ich sagen. Ja, die Sonne schmelzt sie und das sollte man tunlichst nicht drunter hergehen. Wir sind auf dem Plateau der Genoviva-Höhle angekommen, quasi oben drauf. Jetzt schnell Rucksack abstellen und dann gehen wir mal runter und schauen uns mal die Höhle an. Zurück bei den Rucksäcken. Wir haben jetzt schon kurz vor 4. Das heißt, die Sonne steht schon recht tief. Wir haben noch etwa 1,5, 2 Stunden Licht, dann geht die Sonne unter. Und das heißt, jetzt geht es auf Lagersuche. Und ja, hoffen wir mal, dass wir schnell einen geeigneten Platz finden. Ich heute in der Hängematte und Sebastian unterm Tarp. Noch sind wir auf der Suche nach einem Lagerplatz. Das Gelände ist hier recht steil.
gerade noch so ein bisschen beunruhigt. Wir haben Trompeten oder Horn, wie nennt sich das? Hornbläsereien? Horngespiel. Horngespiel aus der Ferne gehört und Hundegebell. Das deutet alles so ein bisschen auf eine Treibjagd hin. Das wäre ungünstig, maximal ungünstig. So, jetzt sind wir wieder an der Weggabelung. Hier geht es wieder zur Klausenhöhle, wo wir am frühen Nachmittag waren. Und geradeaus geht es zur Geierslei, einem Aussichtspunkt. Hier oben ist es relativ flach. Ich lege jetzt so ein bisschen meine Hoffnung, dass wir jetzt in dem flachen Bereich hier oben vielleicht was finden. Das ist auch ein bisschen dichter. Könnte was werden. Schauen wir es uns an. Ja, wir haben jetzt hier noch einen einigermaßen guten Platz gefunden. Relativ flache Fläche hier. Ich werde jetzt mein Hängematten-Setup aufstellen. Sebastian macht jetzt gerade den Boden ein bisschen eben noch, dass er da gut schlafen kann. Ja, haben noch knappe Stunde Licht. Also heißt es loslegen. Ja, heute probiere ich mal was Neues aus. Ich habe vom Olli, an der Stelle viele Grüße, den One Tigris Winter Underkilt ausgeliehen bekommen. Der soll bis so minus 12 Grad funktionieren. Packmaß ist ein bisschen größer als der von Amazonas. Aktuell wird er schon gar nicht mehr verkauft. Ich habe jetzt gerade mal Proben gelegen, ist schon ganz cool, wird direkt warm. Was mir halt so auffällt, die Form ist halt eine andere als von der Amazonas. Als der Amazonas Underkilt. Und zwar haben wir hier mehr oder weniger so eine Bananenform. Das heißt, brasilianische Liegeweise geht hier nur ja, im geringen Maße. Aber so liegt er eigentlich top an, ohne großartig was einstellen zu müssen. Hier oben ist er einfach so über die Hängematte rübergezogen worden. Ist da so ein bisschen auf. Ja. Und ich bin mal auf die Nacht gespannt. Ich werde es zuerst mal ohne Isomatte probieren. Lege die mir aber schon zur Seite, sodass, falls es kalt wird, ich dann heute Nacht noch die Isomatte reinpacken kann. Ansonsten steht das Lager jetzt soweit. Bei mir wie gewohnt mit dem Aquacast Hub. Dem Sebastian habe ich meinen DD 3x3 geliehen. Und ja, so relativ tiefer Aufbau. Werden wir von da vorne noch ein bisschen mit einer Bodenplane auch noch mal Abspannen zu machen. In der Seite hat das schon eine kleine Wand gebaut. Hier waren überall Forstarbeiten, sodass hier auch jede Menge Baumaterial gelegen hat. Ja, und dann werden wir jetzt mal gleich mit Stein hier eine kleine Feuerstelle bauen und dann ja, alles soweit fertig machen. Sehr geil. Ja, wir haben jede Menge Feuerholz gemacht. Das sollte auf jeden Fall reichen. Zumindest um ein bisschen jetzt auf der Bushbox gleich zu kochen. Hey, läuft mich an. Ja, jetzt kochen tun wir auf der niegelnagelneuen Bushbox XL vom Sebastian. Die ist noch jungfräulich und die darf er jetzt einweihen. Ja, schön kleines Zeug gemacht. Zunder haben wir auch jede Menge noch da. Dann legen wir los, Sebastian. So, jetzt aber. Ja, es ist direkt viel geiler, direkt warm. Ja. So, und jetzt wird es mal Zeit fürs erste Bier. Es ist schon spät. Wie viel Uhr, Mann? 8. Cheers, Leute. Gruß an alle Buschkrafter da draußen. Geht raus, genießt die Natur. Und Grüße, man sieht mich gar nicht. Und trinkt, geht raus, genießt die Natur und trinkt ein Bier. Prost! Das hat nicht mehr verdient. So, Bushbox brennt schon schön und jetzt wird gleich mal was zu essen gekocht. Heute Abend gibt es Nudeln mit Tomatensauce, ein paar frischen Kräutern, Zwiebel, Knoblauch und Thunfisch, Dosenthunfisch. Der gute alte Buschkrafter Dosenthunfisch in Öl. Ja, das machen wir jetzt mal. Und ja,
Ja, langsam knurrt schon der Magen ein bisschen. Auf den Dosenthunfisch kommt noch ein bisschen Zwiebel, ein bisschen Knoblauch, frisch geschnitten und aus meinem Garten Rosmarin, Thymian und Oregano, dass da so ein bisschen noch Geschmack dran kommt. Ich bekomme gerade von allen Seiten warm. Ja, die Bushbox und hier noch ein Dosenthunfisch. Sehr schön. Ja, ich glaube, das Nudelwasser kocht auch schon gleich, ne? Oh ja, es kocht. Und was darf nicht fehlen? Ist Maggi. Ich habe mich jetzt in meinen Schlafsack und in meine Daunensturmhaube, so nenne ich sie mal, reingekuschelt. Die Daunenfüßlinge sind auch an. Füße werden langsam warm, die waren echt kalt heute Abend. Ja, mittlerweile schon 11:30. Wirklich langsam Zeit, die Augen zuzumachen. Bis morgen früh. Gute Nacht. Einen schönen guten Morgen zusammen. Ja, aufstehen ging recht schnell. Sebastian sagte, ich soll rauskommen, denn ich soll den Sonnenaufgang nicht verpassen. Richtig schön. Gerade, ja, die Bushbox brennt auch schon wieder. Da machen wir gleich mal ein schönes Frühstück. Was Warmes zu trinken. Ja, Sebastian ist schon voll im Abbaufieber. Der hat eigentlich schon von seinen Sachen alles weggepackt. Ja, sein Essenszeug fehlt noch, ja. Aber der ist heute fürs Frühstück zuständig. Ja, bei mir steht noch alles, aber ja, wir haben jetzt alle Zeit der Welt. Wir haben nämlich überhaupt nicht weit bis zum Auto. An die Geierslei werden wir vorne noch vorgehen später. Ja, aber jetzt erstmal Frühstück. Ach ja, noch ein kurzes Fazit zum One Tigris Underkilled. Also von unten hatte ich echt warm. Das Blöde war nur, ich bin irgendwann in die Hängematte durchgerutscht, sodass ich quasi ganz unten gelegen habe mit dem Rücken, mehr oder weniger. Das habe ich nicht gemerkt. Die Füße waren ganz oben und dadurch wurden die Füße halt kalt. Ja, das war an der Stelle einfach ein bisschen blöd, aber ansonsten war der wirklich gut und heute Nacht war es, wie gesagt, bis auf minus 5 Grad runter, was wir jetzt haben. Boah, die Finger sind gerade eisig, ich muss jetzt gerade die Kamera weglegen. Sebastian, soll es heute Morgen gefrorene Eier gehen? Sieht so aus. Heute Morgen war Sebastian der Smoothie. Gut gekocht. Eier mit Speck und Baked Beans. Und ganz ehrlich, besser kann man doch echt nicht frühstücken. Strahlender Sonnenschein. Es ist zwar immer noch schweinekalt, aber
einfach genial. Herrlich. Ja, Frühstück ist verputzt, Buschbox ist aus, Feuer gelöscht und wir sind schon dabei, die Lager abzubauen. Sebastian hat soweit schon fertig gepackt, fehlt nur aufs Tarp. Ich muss auch die Hängematte wegpacken und das Tarp und dann bin ich auch abmarschbereit. Ja, hier sind wir an der Geierslei. Da unten liegt die Burg Rammstein und dort, wo gerade das gelbe Auto um die Kurve fährt, da unten haben wir geparkt. Das heißt, wir gehen jetzt noch hier oben am Berg entlang bis zur Burg Rammstein und dann wieder runter. Gucken wir mal, ob wir das mal den alten Römerpfad finden. Ja, da unten fährt die Bahn durch. Schöner Ausblick hier oben. Ja, ich habe mich jetzt gerade noch mal hier auf den Felsen direkt auf der Geierslei draufgesetzt und genieße noch ein paar Sonnenstrahlen, während mein Arsch von unten, glaube ich, an den Felsen festfriert. Ja, da der Rückweg, wie gesagt, recht unspektakulär werden wird, sage ich an der Stelle tschüss. Ich hoffe, die Tour hat euch gefallen, die kleine Wanderung, die 2 Wanderungen. Und ja, ihr hattet Spaß dran und dann sehen wir uns im nächsten Video nochmal. Macht's gut, bis bald und ciao. Machen wir tschüss.